Hallo Linde, ich freue mich, dass du nochmal in deinem Wohnzimmer auflaufen kannst und hoffe, dass es ein unvergesslicher Abend für dich wird. Genießt den Moment und an euch, macht die Hütte voll. Hey Linde, für dein Abschiedsspiel wünsche ich dir nochmal volle Kapelle und vor allem viel Spaß beim Kicken. Damit hat es auch alles mal angefangen. Alles Gute für das, was da jetzt auf dich wartet. Liebe Grüße, Vasi. Hallo Toni, ich wünsche dir für ein letztes Spiel eine volle Hütte. Genieß es noch ein letztes Mal und für die Zukunft nur das allerbeste. Grüße, Eisi. Hey Maschine, ich wünsche dir einen mega Abend, eine volle Hütte in deinem Wohnzimmer und hoffe, du bleibst uns erhalten. Hau rein. Moin Toni, ich wünsche dir für dein Abschiedsspiel alles, alles Gute. Ich hoffe, das Stadion ist voll. Ich hoffe, dass du einfach unfassbar Spaß hast, den Tag genießt und du kannst einfach unfassbar stolz auf deine Karriere sein, was du alles geleistet hast. In diesem Sinne alles, alles Gute für die Zukunft und liebe Grüße aus Hamburg. Linde, mein Freund, ich wünsche dir heute viel Spaß, genieß den Moment, lass dich feiern und für die Zukunft nur das Beste. Dein Nick Finnell. Hey Kumpel Linde, liebe Grüße nach Halle. Ich wünsche dir auf jeden Fall ganz, ganz viel Spaß bei dem Abschiedsspiel. Viel Erfolg, hoffentlich eine volle Hütte und ich danke dir für alles, was du für die Stadt, den Verein und für mich persönlich getan hast. Danke dir, meiner. Hey Linde, hier ist der Basti. Ich wünsche dir für deinen letzten Aufgalopp alles Gute, ein volles Stadion und sehr, sehr viel Spaß. Liebe Grüße. Ciao. Linde, meiner, viel Spaß bei deinem Abschiedsspiel und vor allem alles Gute für die Zukunft. Bleib stabil, du Legende. Hallo, Sportsfreunde. Ich wünsche am 8. September dem Toni Lindenhahn und all seinen Gästen einen wunderbaren Abend, ein geiles Abschiedsspiel und allen Anwesenden natürlich einen richtig, richtig geilen Abend. Viele Grüße schickt der Nils Petersen.